Ja, ich begrüße euch, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen. Ja, heute möchte ich euch eine Lokalgeschichte vorlesen, die nicht ich geschrieben habe, sondern mein Bruderherz, der Karl Wozzeck, der Theatermacher. Ja, die hat er geschrieben vor zig Jahren. Und die Lokalgeschichte heißt Kaffeedefizit. Das Lokal gibt es wirklich, gibt es noch immer in Wien-Hernals auf der Hernalser Hauptstraße. Und was ich da mir schon durchgelesen habe, das Lokal hat sie von der Einrichtung her, von den Leuten, oder besser gesagt von den Lebewesen, ist es gleich geblieben bis zum heutigen Tag. Okay, ich beginne nun mit meiner Vorzimmerlesung. Kaffeedefizit. Hinter Red Bull-Dosen und Kerzenschimmer Mädchen- und Bubengesichter aus Wachs. Die lachen, die grinsen, die flattern im Sitzen, die stoßen im Brustkorb in ihre Träume und brennen, brennen. Michael Jackson quietscht aus der CD-Anlage. Das Lokal, wie 100 andere in dieser Stadt. Im Jahre 1993. Sternzeichen Palmenkitsch. Spiegeln, Spiegeln an der Wand. Wer ist der Scheinheiligste im ganzen Land? Du, Fremder, du! Aber hinter den Tischen, da flattern die Frischen, die zindeln mit Augen und lachen und grinsen und sind tausendmal glücklicher als du. Warum gleich so? Ein rosiger Fleischhaufen und die Sonne im Feuerzeug sind ja auch. Warum nicht gleich? Der Schamhaar, der schämt sich. Der Schließmuskel schließt sich. Weißt du, wie das? Willst du da wichtig machen oder wir? Weißt du was? Ich geb dir einen guten Tipp. Halt deine blöde Goschen, trink dein Bier aus und streich dich. Wenn nicht, gibt's eine aufs Maul. Ist es klar? Und jetzt tschüss, du Hirnwichser. Warum? Ich schau doch nur zu. Ich bin Zuschauer. Ich schaue und vergesse mich selbst dabei. Vergesse, dass ich mitspiele. Dass ich Mitspieler bin. Dass ich spiele, indem ich zuschaue. Und zuschaue, indem ich vergesse. Und vergesse, indem ich mitspiele. Indem ich mitspielender Zuschauer bin. Zuschauer, Wegschauer, Dreckschauer, Speckschauer. In dem und außerdem. Fade, Satzkaskade. Die Kellnerin lehnt lässig hinter der geschwungenen Holzbar und zwinkert wie ein freundliches Insekt. Ob ich bezahle, ob ich für die Schäbigkeit meines bewusstlosen Seelenbrodelns bezahle, am jüngsten Tag vor dem Flammengericht, wo eine Legion riesiger Plastikposaunen eine ohrenzerschmetternde Orgelorgie von Johann Sebastian Bach herausquetscht. Und ich, stramm dastehend wie ein Nussbaum, die Hände über der Stirn gefalten, will der Prophetenhut und schmeiße mir Blutkiemen, stottere mir selbst als Strafe für mein schäbiges Sündenregister all die guten Taten vor, die ich im Namen der Gewissensbeißerei verbrochen habe. Bum, tack! Schmerzengel, da du den Ekel verherrlichst, ins Heizhaus mit dir. Dröhnt jetzt der Flammenthron und wirft mich auf die Knie. Die Plastikposaunen spucken noch die letzten niedlichen Töne brutal über meine Schulter. Und ein schwarzer Nebelvorhang verdunkelt die grellgelbe Himmelskulisse. Ich kann es ertragen. Ich will mich vertragen. Also, was steht im Märchenbuch? Entweder die rothaarige Kellnerin, die heuschreckenhaft über die Tische hüpft und jeden Gast zärtlich die Haare rauft, oder der Schnurrbartstrizi im Seidensakko, der mit dem Handtelefon hinter die Bar steigt und wichtig das Telefonbuch durchblättert. Und am liebsten Vanillepudding im Whiskyglas hätte. Und ich Lokalrichter und ich Innenverteidiger und ich Angeklagter, wir stößen die Biergaseln zusammen und blasen Anhänger in die Luft.
und pfeifen mit den Rücken zur Nacht. Spiegeln, Spiegeln an der Wand, wer ist der Einsamste im ganzen Land? Du, Fremder, du, aber hinter den Tischen, da flattern die Frischen, die schupfen den Grabwurm mit ihrer Zunge und lachen und grinsen und sind tausendmal scheinheiliger als du. Und ich bin ein Lichtwolf und heule euch wilde Bilder in die Ödlandschaft der fantastischen TV-Stunden. Und ihr seid Hyänen aus Marzipan. Nascht nur brav weiter. Ich liebe euch alle.